So, wir sind also die Verrückten, die nachts in den Bunker gehen. Hallo, hier. Also erstmal hallo und das bin ich. So. Can I go? Jo. Can I go, yo? Okay. Halte mal. Also, wir hatten eine Tasche. Okay. Warte mal, ich hab noch extra Wo war das, wo ich hier drauf steigen muss? Irgendwo da unten. Irgendwo da. Oh, jetzt haben wir doch einen schönen Bunker hier hoch. Oh, das ist geil. Ach, das ist. Ich merke hier noch. Ich als drittes. Als drittes nicht. Ja, scheiße. Tja. Wir stellen die rutschen nach vorne. So, geht's ja, wo Oh, ich ich weg. drauf Oh treten Gott, muss? oh Gott. Leuchtet mir jemand, wo ich ihn drauf treten? Hier am besten. Ich bin nicht so groß. Also nicht? Oh Gott. Ey, das ist warm. Ja, ach nee. Erdwärme. Warum? Ja, der will uns ja heute. Ach ja. Oh Gott, weiter. Warte, du musst mal Christian die Dings abnehmen, deine Steine. Nee, ich schaff das schon. Ach so. Ich meine eine Lampe. Ich hab keine Lampe. Ja, toll, deine. Maybrit hat meine schon wieder geklaut. Der klaut alles. Auch Controller-Akkus. Oh, hier ist ja übelst warm drin. Ist ja Nass, ja. Hardcore. Meine Hose wird nass. Nein. Ah, Digga, guck mal. Ah, nee. Krieg ich dann bitte meine Lampe wieder? Warte. Mann, bin ich dreckig. So, guck mal her. Meine Hände stinken nach Scheiße. Etwas? Sieht man kaum was, ey. Ja, hier sind Betten. Mann, wie kann man hier mal sehen? 220 Volt. Zur Information. Nee, das ist. Ja, Da hier, kannst du die anderen. hier gibt's Füllwasser. Das ist ein Tank. Ein Öltank, wo? Ja? Ja, Mann. Sieht man kaum was, ey. Ja. Oh Gott. Ist ja, wieso hast du da nichts drin? I. So. Hier waren früher die Gastests, wisst ihr, da war eine Scheibe. Irgendwo jetzt Hat das hier keine Nachtsichtfunktion oder so? Ja, das hat, warte mal, das hat eine Funktion. Wo denn? Auf Einstellung und den Nachtmodus. Wo ist bei der Einstellung? Ich hab Handschuhe an. Einstellung und Nachtmodus. Ja. Option oder Ich Einstellung? kann jetzt nicht zurückmachen, das ist scheiß drauf. Ja, du darfst doch nicht. Ja, wow. Waren die Russen so klein? Nee, das war für die Zwerge gebaut. Lustlicht. Na, ich sehe ja auch nicht. Hier ist ja. Hier ist krieg ich nicht aufs Bild, ey, ist total scheiße. Ja, der muss noch vorhin, der leuchtet. Nur was nicht. Oh Gott, ich fahr hier runter. Oh Gott, da ist ein 20 Meter tiefer Kram. Das könnt ihr nicht sehen. Nee, schön nicht. Bei uns? Stimmt, wir haben schon mal geguckt. Armbrot, Wacke in der Hand, im großen Rohr. Das habe ich anders vorgestellt hier. Ja, Nils, ich randalieren. Der schöne Bunker. Oh Gott, wir sterben, wenn wir jetzt und abwärts. Eine Treppe. Sieht sehr sicher aus. Treppen sind tief und gefährlich. Miliz. Ah ja. Sind wir ungefähr 300 Meter unter dem Erdboden?
Hallo. Wir nähern uns den Erdkern. Was essen die Studenten? Enten. Du wirst dich bestimmt verarscht vorkommen, wenn du eine Antwort kriegen würdest. Okay, sagst du was nicht? Hier, 10 Euro. Was? Oh Gott. Ich mach sowas nie wieder. Das ist ja mal scheiße dunkel hier. Gibt's 10.000 Kilo Kupfer? Sag mal, warum ist ja alles oben, die ganzen Böden? Weil die alle Kupfer geklaut haben. Achso. Fragt sich nur, wer das war. Welche Luftschein noch du hinten? Da hinten ist Sturm. Interessante Scheiße. Oh, was ist das? Eine Plane. Ein mysteriöser Raum. Der ist ja gut in Form. Oh. Luftschächte. Oh, oh. Ja, die Kleidung. Die Kupferkabel lohnt sich nicht. Halt einen Rand, Mann. Ih, was liegt da oben? Ach Gott, sagst du das nicht? Ja. Ey, da kommt nachher alles rum. Das wurde ja, dann von, fällt das Ding auf den Kopf und dann stoppst du. Doch. von Russen erbaut. Das geht nicht so schnell kaputt. Hier, hast du. Also ich habe jetzt auch irgendwas abgerutscht, aber ich glaube, da ist nicht viel bei rausgekommen. Oh. Hm. Juhu. Yeah. So. Dann töte ich meinen Bruder das nächste Mal. Das kommt in die Jacke. Was willst du damit? Jetzt werde ich mich schon wieder hinten lassen. Ja. Darf man im Bunker in der rauchen? Ich denke mal, die Russen haben nicht mehr dagegen. Ey, das war bestimmt ein Klingel. Ob die einen Raucherraum hatten? Weil die noch Krieg hier so. Ach, sowas nicht, sind Vorteile. Doch, haben sie. So, hoffentlich kommt heute der abschwungende Massenmörder wieder. Ein großer Raum. Ja, hier kommt noch größer Raum. Der Schießplatz kommt nachher. Oh Gott. Wir müssen uns schon mal mit der Auja sofort machen. Den ultimativen Kampf. Ja, der ultimative Kampf. Sozialismus. Reinhold! Oh Gott, wie ist er denn umgebracht? Nils, provoziere die bösen Geister nicht. Nils bringt halt noch einen Bunker zum Einstürzen, aber. Ich kann mal ein bisschen Sprayen üben. Da ist ein Sturm. Ja, ich war. Ey, jetzt war die Scheiße. Mann, da war ein Loch. Ich bin durchgestolpert. Du warst das. Was ist in deinem. Was denn das? Trifft nicht Nils Müller? Gleich schreit er noch los. Ey, was soll das? Ey, Mutter! Ach, gleich kommen wir ja zur ultimativen Statue. Echt? Ja. Oh ne, die Statue war böse. Oh, hier stinkt. Oh ja, die Stelle war echt böse. Die ultimative hier ist Das sollte. Ja, das ist noch richtiger Wärterwelt hier. Training machen. Kann das sein, dass die Stelle hier mies ist? Ey, wollen wir noch nie, kann das sein? ja. Vielleicht kommt der Eingang. Nee, das ist nicht hier. Ach nee, das ist die andere. Gucken wir mal nach hinten. Ja. Muss alles anpassen. Was so für alle selber? Ja. Muss alles bei dir anpassen. Hast du ein Netz? Dumme Frage. Warte, ich gucke mal. Also ich habe kein Netz. Nicht mal Notrufe. Also in der Bunker Einstürzt hat er verloren. Oh Gott. Ich hab 5 Kräfte. Der Bunker überlebt 2012, also. Meinst du? Ja. Und das wird unsere neue Heimat. Verarsch mich nicht, wir waren noch nie. Ja, aber. Oh nee. Links. Nee, rechts. Hä, wo sind wir denn? Ey, hier ist Schulmauer. Okay. Ist der Wind von wo wir sind? Ja. Konzentriere mich nur auf die Kamera. Ey Christian, weißt du noch wo wir sind? Du warst mit der Flasche. Ja, ich weiß, wo wir sind. Hier lag die Flasche. Eine Klassenstadion, also. Christian? Ja? Hier ist die Flasche. Die Flasche, die uns solche Angst gemacht hat. Was für eine Flasche? Zeig. Die Flasche Ist hat das eine eine Geschichte. Luke? Berühre die Flasche nicht, sie ist heilig. Ja, wir haben uns Angst gemacht.